Grüßt euch! Ich will euch heute mal eine isolierte Übung zeigen, und zwar für die Brust, und zwar an der Maschine, den Butterfly. Die Josie wird mir dabei heute assistieren und wird die Übung machen. An ihr werde ich das dann erklären. Und zwar haben wir hier eine Butterfly-Maschine, die quasi als über eine Mehrgelenksübung funktioniert. Es gibt die Butterfly-Maschine, wo wir hier am Ellbogen ansetzen. Da haben wir dann den Ellbogen eben nicht noch mit dabei, sondern haben wir nur eine Eingelenksübung, und zwar an der Schulter. Hier haben wir eine Mehrgelenksübung, was diese isolierte Übung ein bisschen schwieriger macht. Deswegen gibt es auch so ein paar Feinheiten zu beachten. Ich hätte gern, dass die Josie das gleich mal so macht, wie man das oft so im Fitnessstudio sieht und wie das bestimmt auch einige von euch ausüben werden oder schon mal gesehen haben. Und ich dann an der Josie so ein paar Grundlagen erkläre, worauf es dann ankommt, dass man wirklich die Brust trainiert, weil ich eben gesagt habe, es ist eine isolierte Übung. Wir wollen also wirklich nur isoliert die Brust treffen. Es ist eine, oder wie Oldschool Bodybuilder sagen, eine formgebende Übung. Wir wollen hier wirklich nur die Brust trainieren und nur die Brust, nicht die Schulter oder irgendwas noch dabei. Das trainieren wir natürlich auch, aber die Übung machen wir vorrangig, um die Brust zu treffen. Deswegen gibt es da so ein paar Sachen zu beachten. Also, Josie. Gut, die Josie macht das jetzt schon eine ganze Zeit so. Ich würde jetzt gern von der Josie, dass sie mir gleich einmal zeigt, setz einmal ab bitte, dass du mir jetzt einmal zeigst, wo du es am meisten spürst. In den Schultern. Genau. Ja, ich habe ja eben gesagt, isolierte Übung für die Brust, nicht für die Schultern. Heißt, sie muss ja irgendwo schon mal was falsch machen. Deswegen zeige ich jetzt, wie wir das Ganze ein bisschen verbessern, worauf die Grundlagen zu achten sind, dass wir erstmal die Brust treffen und dann kommen wir auf die Feinheiten zu sprechen. Fangen wir unten an. Bei dem Sitz. Sie sitzt gut, die Energie zieht sie aus dem Boden, das macht sie genau richtig. Nein, Spaß beiseite. Also, das Gesäß sitzt hinten an, aber jetzt kommt sie hier mit dem Oberkörper nach vorne weg. Sie hat hier hinten keinen Kontakt, das heißt, sie hat jetzt schön Spannung im Rücken, aber wenn man das normalerweise sieht, dann machen die Menschen, lass mal den unteren Rücken ran, genau, machen Buckel. Ja. Die meisten machen Buckel nach vorne, damit sie es einfacher haben und sich der Weg verkürzt, weil wenn sie jetzt hier, ist die Spanne relativ klein. Wenn sie jetzt mit den Schultern nach hinten geht, Arme strecken, Schultern nach hinten, genau, dann verlängert sich der Weg, es vergrößert sich der Hebel, die Übung wird schwerer. Und irgendwann, wenn die Leute es nicht mehr schaffen, dann winkeln sie die Arme an und kommen mit dem Oberkörper nach vorne, dass der Weg kleiner wird, der Hebel wird kleiner, somit wird auch das Gewicht kleiner. Aber wir haben mehr den Bizeps mit dabei und die Schulter in einer ungünstigeren Position, weil wir haben die Schulterblätter nicht fixiert. Fixieren tun wir die Schulterblätter, indem wir in ein aktives Hohlkreuz gehen. Und die Schulterblätter sind dann hinten. Und die Schultern unten. Jetzt ist die Schulter deutlich mehr raus. Das heißt, die Schulter kann nicht so viel mithelfen und die Arme sind gestreckt. Sie macht das jetzt schon, sie macht noch ein paar andere Feinheiten, da komme ich aber gleich erst drauf zu sprechen, schon richtig. Und trifft jetzt besser die Brust. Wenn du das jetzt mal so ausführen würdest. Ja, sie macht auch direkt schon die Feinheiten richtig, die erkläre ich gleich. Wenn du mir jetzt mal zeigen würdest, wo es jetzt besser zu spüren ist. Brust, sehr gut. Jetzt treffen wir wirklich den Bereich, den wir treffen wollen. Ist natürlich auch schwieriger. Deswegen, ganz ehrlich, die meisten nehmen hier relativ viel Gewicht. Relativ viel Gewicht ist für eine Frau schon, wenn Frauen hier in dem Bereich trainieren. Das wäre schon extrem viel. Und da würde ich jetzt meine Hand für ins Feuer legen, dass der Großteil der Frauen dieses Gewicht nicht ordentlich ausführt und damit mit der Brust trainiert, sondern eher in einem Bereich trainieren sollte, der ungefähr bei der Hälfte liegt, damit die Brust auch wirklich getroffen wird. Okay, kommen wir auf die Feinheiten zu sprechen. Genau, vorne einmal halten bitte. Sehr gut. Was sie jetzt am Anfang gemacht hat, sie hatte die Finger gestreckt. Zeig einmal, genau. Das hat sie gemacht, weil sie hat hier den Ellbogen, habe ich gerade schon angedeutet, hat sie nicht, dreh den mal raus. Ja, genau, nicht hier, sondern sie hat den Ellbogen runtergedreht. Richtig, genau. Sie hat auch hier die Hände auf Schulterhöhe, auf Brusthöhe, Entschuldigung, eben auf Brusthöhe, nicht eben auf Schulterhöhe. Auf Brusthöhe deswegen, weil wir ja die Brust trainieren wollen. Genau wie beim Bankdrücken lassen wir die Stange beim Bankdrücken ja nicht oben auf die Schulter runter, sondern wir lassen sie auf die mittlere Brust runter. Und genauso machen wir das hier auch, um die Brust zu treffen. Wenn wir jetzt hier oben, wenn du mal hier oben festhalten würdest, lass einmal los, genau. Dann merken wir es mehr in der Schulter. Stimmst du mir zu? Dann einmal nicken. Ja, genau. Wenn wir jetzt wieder runtergehen, dann haben wir wieder die Brust. Damit wir die Brust noch besser spüren, jetzt ein kleiner Tipp von mir, beziehungsweise ein kleiner Tipp mit sehr großer Wirkung. Richtig greifen und jetzt spreizt du mal den Zeigefinger ab. Richtig. Weil wir wollen jetzt den Druck aus dem unteren Handballen herausgeben.
Das heißt, wir drücken nicht von oben, nicht so zusammen, wie man das auch oft sieht. Ich mache das einmal so. Auch sehr häufig gesehen, wenn wir jetzt nach vorne gehen. Was passiert? Wir haben automatisch wieder die Schulter oben. Wir haben die Hände auf Schulterhöhe und wir haben die Schulter vorne. Und wir haben natürlich jetzt auch die vordere Schulter extrem mit dabei. Stimmst du mit zu? Ja. Wir machen es genau andersrum. So, jetzt einmal nochmal absetzen, dass du nochmal greifen kannst. Und zwar können wir ja schlecht natürlich unsere Hände so ansetzen, dann haben wir einen schlechten Griff. Wenn du das mal so machst, können wir schlecht die Übung ausführen. Wir wollen aber ungefähr in diesen Bereich kommen, weil wir wollen ja unsere Ellbogen runterdrehen. Das heißt, die Handfläche zeigt dann nach oben. Okay, nochmal dran. Und das machen wir, indem wir den Zeigefinger einmal abstrecken, genau, abspreizen. Und jetzt den Druck auf den kleinen Finger, auf den unteren Handballen ausüben, genau, Arm relativ gestreckt. Und jetzt sieht man richtig schön, dass sie hier nicht so feste den Griff hat, trotzdem aber natürlich gesichert hat, sodass sie sicher bei der Bewegung ist und der Ellbogen unten ist. Ne? Genau. Jetzt kann sie den Bizeps auch schlecht wieder mit benutzen, weil der Bizeps ist nur hier mit benutzbar, wenn er so ist. Wenn wir den Ellbogen unten haben, hat der Bizeps wieder nichts damit zu tun und wir isolieren ihn wirklich aus und gehen wirklich nur mit der Brust in diese Übung rein. Sehr gut. Jetzt mach einfach mal ein paar Wiederholungen, dass die Leute das sehen. So macht sie es wirklich optimal. Ihr könnt natürlich trotzdem auch wieder ordentlich greifen und ein bisschen die Schulter mit benutzen. Das ist nicht per se falsch, nur es ist nicht so isoliert wie das, was ich gerade erklärt habe. Wenn ihr jetzt irgendwann das Gewicht nicht mehr schafft und ihr seid schon etwas trainierter, das heißt, eure Schulter ist nicht so verletzungsanfällig, weil ihr habt genug Muskulatur außenrum, die die Schulter schützen und stabilisieren kann, dann könnt ihr die letzten Wiederholungen gerne auch noch mal so ein bisschen die Arme anwinkeln und noch mal ein bisschen was rausholen. Also so ein bisschen abfälschen, um noch so ein bisschen Muskelreiz rauszuholen, ist dann vollkommen in Ordnung. Aber grundsätzlich A für die Anfänger, und man ist länger Anfänger als man glaubt, und B für den Anfang auch für Fortgeschrittene, um wirklich die Brust isoliert zu treffen. Es ist wie gesagt eine isolierte, formgebende Übung. Sie ist nicht primär im Brustmuskeltraining anzusiedeln, sondern als Assistenzübung. Danach, nach dem Bankdrücken, nach dem Schrägbankdrücken, nach dem Kurzhantelbankdrücken oder nach der Brustpresse oder woran auch immer man Brust mehrgelenkig trainiert, haben wir diese Übung. Und die wollen wir wirklich nur für die Brust treffen. Das wäre es mit diesem Video. Wenn es euch gefallen hat, gerne einen Daumen hoch. Lasst einen Kommentar da, wie ihr das macht. Ob ihr das jetzt aufgrund des Videos ändern werdet, wie ihr das so spürt beim Training selber. Ob ihr es hilfreich findet und ob ihr natürlich mehr sehen wollt davon oder nicht. Einfach in die Kommentare hauen und ansonsten sehen wir uns beim nächsten Video. Bis dahin weiterhin viel Erfolg.